Und willkommen zu einem neues Test. Diesmal ist es ein Enermax Vegas Quad Lüfter. Und ihr seht, der ist sehr groß. Eine 180 mm Version. Also ein richtiger Gehäuselüfter für große Gehäuse. Passt unter anderem in meinem Gehäuse auch rein. Und hier sind zwei Kabel dran. Für was die sind, zeige ich euch gleich. Okay, einer Strom, der andere. Werdet ihr gleich sehen. Und ich habe hier wieder mein Netzteil. Allerdings diesmal ohne Lüftersteuerung. Habt ihr vielleicht gerade ganz kurz schon gesehen, warum? Oder könnt ihr euch denken, falls ihr diesen Lüfter kennt. Also, es ist ein 180 mm Lüfter mit Turbinen-Blades. Das ist die Lüftergeometrie. Sind 7 Stück. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Und der dreht von 600 bis 1200 Umdrehungen. Hat einen Luftdurchsatz von 209,77 Kubikmeter pro Stunde, was eine Menge ist. Für die Größe auch schon. Einen statischen Druck von 2,24. Geräuschpegel 20 Dezibel. Das geht noch. Leistungsaufnahme 6 Watt, 0,55 Ampere und 12 Volt. Außerdem ist es ein 3-Stecker. Hier seht ihr es. Da. Und der andere ist ein Schalter. Ich schließe den jetzt mal an und dann seht ihr es. Achso, der Adapter hier, den ich hier habe, der ist da übrigens auch bei, von Molex auf 4-Pin Lüfteranschluss. Der ist bei dem Lüfter dabei, bei allen Enermax eigentlich. Also ich habe mir schon mehrere Enermax Lüfter geholt, da sind die alle bei. Finde ich auch ganz gut, denn die Teile kann man immer wieder gebrauchen, vor allem wenn man sowas macht wie ich. Man merkt schon, er brummt schon ordentlich. Hat auch ordentlich Luft. Jetzt mache ich mal kurz was. Ups, was ist denn jetzt passiert? Tja, wer den wie gesagt kennt, der weiß, was ich gemacht habe. Denn auf der Rückseite verbirgt sich, tada, eine Lüftersteuerung. Da drauf, danke. Ich habe den Schalter, den könnt ihr in 3 Stellungen stellen. 1200 Umdrehungen, 900 und 600. Ich bin jetzt auf 600 Umdrehungen. Jetzt schalte ich mal hoch auf 900. Das sind 900. Und das sind 1200. (900), 600. Also mit der 900er Stellung müsst ihr ein bisschen aufpassen. Die ist sehr empfindlich. Kann es ganz gleich passieren, dass der auf 1200 Umdrehungen geht. Ich lasse ihn jetzt aber mal so laufen. Und wir haben hier ja noch einen Knopf. Das Kabel ist ein bisschen verheddert gerade. Ich halte den mal so fest. Und dann drücke ich den mal. Aha. Licht. Hat er auch. Und der hat noch mehr Licht. Das sieht cool aus. Und noch mehr Licht. Und noch mehr Disco. Und
Noch mehr Licht. Und kein Licht. Jetzt mache ich es mal kurz dunkel, dann seht ihr richtig das Farbspektrum von dem Lüfter. Dann sieht man nämlich mal wirklich, wie hell der auch ist. Also jetzt wirklich sauhell. Jetzt habe ich nur noch den einen Monitor an. Rechts, den großen. Und jetzt mache ich den mal an. So, jetzt wirklich nur der Lüfter an. Sonst nichts. Der sieht schon wirklich toll aus. Die Effekte auch schon hier auf dem Schreibtisch. Oder so. Wenn man dann runterschaltet, sehen die noch wieder ganz anders aus. Dann laufen die ein bisschen langsamer. Wenn man sie wieder hochschaltet, flotter. Außerdem gibt es dann noch den Modus. Der sieht auch richtig toll aus. Da sind insgesamt sind da 24 LEDs drin. 6 blaue, 6 rote, 6 grüne und 6 weiße. Und dann noch den Modus. Allerdings, das irritiert die Kamera schon wieder. Und euch wahrscheinlich auch. Deswegen mache ich es mal wieder so. Das sieht toll aus. Der wechselt auch so ein bisschen durch. Also ist ein Wechselmodus. Der müsst ihr gleich umspringen in die... Ah, doch nicht. Okay, macht nur die beiden. Ich dachte, der nimmt jetzt auch noch den Rotormodus an. Also den hier. Aber macht er nicht. Außerdem hat der Lüfter noch eine Quick-Off-Funktion. Das heißt, ihr drückt den Schalter hier, den hier, 3 Sekunden. 1, 2, 3 und Licht aus. So müsst ihr nicht alle Modi durchschalten, um den Lüfter auszubekommen. Sieht wirklich toll aus, dieses Farbspiel oder so von oben. Obwohl sieht man nicht ganz so viel. Aber halt von hier. Im PC sieht das super aus. Den habe ich auch schon mal eingebaut. Im Moment leider nicht, weil das nicht passt im Moment. So, und wenn dann wieder Licht ist, sehen wir wieder ein bisschen mehr. Dann können wir auch die Aufhängungen sehen, die hier speziell sind. Weil es einmal 180 mm und 200 mm Aufhängungen sind. Das heißt, wenn ihr ein 200 mm Lüfter in eurem Gehäuse verbauen könnt, könnt ihr den nehmen. Und wenn ihr in eurem Gehäuse einen 180 mm Lüfter verbauen könnt, könnt ihr auch den nehmen. Also der ist ein bisschen anpassungsfähig. Ich weiß gar nicht, was der kostet, aber ich verlinke ihn euch, wie immer. Jetzt muss ich mal meine Monitore hier wieder anmachen kurz. Genau, und wenn ihr den Lüfter ausmacht, speichert der die Funktion oder den Modus, den ihr beim letzten Mal eingestellt hattet. Das heißt, ich lasse den jetzt mal laufen und mache den jetzt aus. Dann wieder an. Und der Modus bleibt erhalten. Dann zum Abschluss gibt es noch zu sagen, dass es den Lüfter in 2 verschiedenen Varianten gibt. Einmal diesen TB Vegas oder Vegas Quad heißt der, diesen 4 Farben. Und dann gibt es den auch noch als blaue Variante, also mit blauen LEDs, und als rote Variante mit roten LEDs. Ansonsten habe ich alles gesagt zu dem Lüfter hier.
Ach so, und diese Linien hier drin, die ganzen Striche hier, die sind einfach dafür da, damit der Luftstrom gebündelt wird. Weil bei den meisten Lüftern sind ja hier nur so ein paar Streben. Und die verteilen die Luft halt komplett wie so ein, ja, wie so ein Kegel. Verteilen die den nach außen. Das heißt, die Luft wird gar nicht von dem Lüfter richtig in die eine Richtung gedrückt. Und bei diesen ganzen Streben, die hier drin sind, die verhindern das so ein bisschen. Da gibt es dann einen geraden Luftstrom. Ich verlinke euch auf oder in der Beschreibung auch nochmal ein Video. Da werden Lüfter getestet von einer anderen Marke, von Silverstone, glaube ich. Und da wird dieser Test gemacht. Da wird der Lüfter auf einem Karton angebunden. Und dann wird unten eine Nebelmaschine reingestellt und dann sieht man genau, wie der Lüfter die Luft verteilt. Und dieser eine, der diese Streben hier ebenfalls hat, da sieht man genau, dass der Luftstrom schön gerade nach oben ist. Erst nach, glaube ich, einem Meter oder so verteilt er sich. Und die anderen normalen Lüfter, die verteilen ihn sofort. Also ist schon ganz cool. Gut, das Video für ein Lüftervideo ist schon wieder ganz schön lang. Deswegen beende ich das jetzt mal. Und ich hoffe, dieser neues Test hat euch gefallen von dem Lüfter. Es gibt demnächst noch ein neues Test von einem anderen Lüfter. Das verrate ich euch aber noch nicht. Aber ihr könnt ja öfter mal in der Kanalinfo schauen. Da schreibe ich mal aktuelle Videos, die noch kommen, rein. Unter anderem jetzt noch demnächst CPU, der andere Lüfter und was anderes noch. Also wie gesagt, es kommen immer Videos, wenn ich was zur Verfügung habe. Wenn nicht, kommt natürlich eine Zeit lang nichts. Tut mir leid, aber ich habe keinen Partner oder keinen Händler, der mir was zur Verfügung stellt. Kommt vielleicht noch. Naja, dann bis zum nächsten Mal und tschüss.